Also wenn mi jetzt einer fragen dät, ob ich lieber in Rio de Janeiro an der Copacabana mit drei braungebrannte, Haselnuss, gebräunten Mädel puddelnackert am Strand flackert oder auf der Wiesn mit meine schönen Mädel mit dem Dirndl, dät ich ganz klar für meine Wiesnmädel tendieren. Gefällt dir der Umzug überhaupt? Ja, super. Ja, wo, ich find, das ist ein Riesengaudi. Ja, super Gaudi. Ja, aber Steffi, was ist mit dir? So schön, ist Wahnsinn. Der pure Wahnsinn, oder? Es ist der pure Wahnsinn mit dem Didi. Ja, aber wenn man jetzt einmal auf der Wiesn so fahrt, gemütlich ein bissel ein Bierli trinkt, wird man da nicht leichtsinnig? Na, nie, um Gottes Willen. Steffi! Mach dir keine Hoffnungen, Didi. Nein, aber was ist denn da mit dir dann? So eine kleine Leichtsinnigkeit, ha? Niemals. Ah, das glaub ich nicht, ich glaub, ihr liegt. Weil wenn ein Mädel na sagt, dann meint meistens ja, stimmt das? Ich hab meinen Ralf dabei. Fremde dabei, also du darfst halt nie fremdgehen, oder? Wenn der Besuff im Eck drin flackt und keine Sekunde mehr sich rühren darf. Brav, das ist ja gut beinand. Also, übers Fremdgehen reden wir später, weil jetzt ist ja noch zu früh, oder? Logisch. Da gibt's jetzt nix. Jawohl, da gibt's ja nix. Die Mädels sind immer so. Zuerst sagen sie nein und nach bestimmter Zeit sagen sie dann einfach ja und dann schnappen wir's. Pfiat eich, gut. Leben ist eine Freud. Juhu. Und unsere Sechzger sind super dabei.